Fiddler's Green veröffentlichen ihr neues Album 25 Blarney Roses. Darauf befinden sich mit Blarney Roses und Rocky Road to Dublin Neuaufnahmen von Songs der ersten Stunde. So wie mit Take Me Back und Burning the Night zwei exklusive neue, bisher unveröffentlichte Stücke. Mit Irish Folk als festem Bestandteil ihres musikalischen Profils sind insgesamt 17 Alben akustische Zeugen einer ereignisreichen Bandgeschichte seit ihren Anfängen als Mitbegründer des Folkpunks in Deutschland. Fiddler's Green, seit nunmehr 25 Jahren auf Europas Bühnen zu Hause. Und auch jetzt viele Seitenwechsel, durchgeschwitzte Bühnenoutfit und einige kreative Veränderungen. Später ist noch lange kein Ende in Sieg. Ende Februar 2015 startet die große Jubiläumstour mit zwölf Terminen in zwölf Städten durch Deutschland. Übrigens die einzige Plagt-Tour des kommenden Jahres, auf der die sechs Musiker gemeinsam mit ihrem Fans standesgemäß feiern wollen. Wer also ein Konzert von Fiddler's Green 2015 nicht verpassen will, der sichert sich am besten schnell ein Ticket.